الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على السلام. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين.
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم तुम हरगिज नेकी को पा नहीं सकोगे यहाँ तक कि तुम Nie könnt ihr zur vollkommenen Rechtschaffenheit gelangen, solange ihr nicht spendet von dem, was ihr liebt. Und was immer ihr spendet, wahrlich, Allah weiß es wohl. Der verheißene Messias ﷺ erläutert diesen Vers und sagt, dass der Mensch in der Welt sein Geld liebt. Und deswegen heißt es auch in der Traumdeutung, dass wenn ein Mensch sieht, dass er seine Leber herausgenommen hat und jemandem gegeben hat, dann bedeutet das, dass er jemandem Geld gibt. Das ist auch der Grund, weshalb Allah für den wahren Glauben gesagt hat, Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Nie könnt ihr zur vollkommenen Rechtschaffenheit gelangen, solange ihr nicht spendet von dem, was ihr liebt. Denn die Liebe zu der Schöpfung Allahs verlangt, dass man Geld für sie ausgibt. Und für das Wohlgefallen und für das Mitgefühl der Menschheit und der Schöpfung ist es wichtig, dass man versteht, dass dies der zweite Teil des Glaubens ist, ohne dessen der Glaube nicht vervollständigt werden kann. Solange der Mensch diese Bemühungen nicht macht und nicht opfert, kann er anderen nicht etwas Gutes tun. Denn um jemandem etwas Gutes zu tun, muss man selbst etwas opfern. Und in diesem Vers sagt Allah, Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Das ist die Lehre des Opferns, die genau diesem Sinn entspricht. Das Geld auf Allahs Wegen zu opfern, ist also ein Beweis für die Rechtschaffenheit und ein Beweis für das Niveau der Rechtschaffenheit des Menschen. Im Leben von Hazrat Abu Bakr radiallahu anhu sehen wir, dass er ein Niveau an Rechtschaffenheit an den Tag legte, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam einen kleinen Aufruf machte und er sein ganzes Vermögen daherbrachte. Zitat Ende. Es ist eine Güte und eine Gnade von Allah, dass er uns die Möglichkeit gab, an den verheißenen Messias ﷺ zu glauben. Und auf der einen Seite hat er uns, was unsere Lehren und was unseren Glauben angeht, reformiert und uns gesagt, was die wahre Lehre Allahs ist. Und auf der anderen Seite hat er auch Wege für uns geschaffen, die zum spirituellen Fortschritt führen und wie wir den Koran richtig verstehen können. Er hat uns gezeigt, was es bedeutet, die Hukukullah, die Pflichten Allahs und die Hukukul Ibad, die Pflichten gegenüber der Menschheit und der Schöpfung einzuhalten. Und was es bedeutet, seine Finanzen, sein Geld für das Wohlgefallen Allahs zu opfern. Er hat von seiner Jamaat erwartet, dass sie, die Mitglieder der Jamaat, ihren Zustand vollständig den Lehren Gottes unterordnen. Nur dann können sie als wahre Ahmadis bezeichnet werden. Das ist also eine große Aufgabe und wir sollten versuchen, unser Leben gemäß den Erwartungen des verheißenen Messias al-Islam zu gestalten. Dieses Zitat, das ich eben vorgetragen habe, das ist eine Erläuterung dieses Verses, den ich rezitiert habe, wie ich eben auch erläutert habe. In diesem Vers hat Allah uns Wege zu unserem spirituellen Fortschritt gezeigt
und unsere Verantwortung gezeigt, die Verantwortung eines wahren gläubigen Menschen. Nämlich, eine dieser Verantwortung besteht darin, dass man sein Geld auf dem Wege Allahs opfert. Das ist ein sehr großes Thema, aber wie der verheißene Messias gesagt hat, was das finanzielle Opfern ist und dass das ein großer Weg ist, um Allah und seiner Schöpfung zu dienen, dazu werde ich zu dem Aspekt des finanziellen Opferns heute eingehen. Sowohl für die Erfüllung der Pflichten gegenüber der Schöpfung Gottes als auch für die Bemühungen der Verbreitung des Glaubens bedarf es finanzieller Opfer. Das ist die Essenz dieses Zitats des verheißenen Messias al-Islam. Und zu Lebzeiten des verheißenen Messias al-Islam in seiner Ära sollte diese Aufgabe ihren Höhepunkt erlangen. Und wir Ahmadis zählen zu jenen glücklichen Menschen, glückseligen Menschen, die die Möglichkeit bekommen, sich an dieser Aufgabe zu beteiligen, damit wir das Wohlgefallen Allahs erlangen. Heute ist die Welt in der Liebe des Geldes so sehr verwickelt, dass die Menschen alles dafür tun, aber die Lehre des verheißenen Messias al-Islam bewirkt, dass eine große Anzahl von Ahmadis, der Großteil der Ahmadis, darum bemüht sind, das Wohlgefallen Allahs zu erlangen und dem Glauben zu dienen, den der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam brachte, und deswegen opfern sie von ihrem Geld auf diesem Wege. Und wenn sie weniger Möglichkeiten und weniger Kraft haben und wenig Finanzen haben, dann sind sie besorgt und weinen, dass sie doch mehr opfern möchten. Das ist der Zustand ihrer Herzen. Und die Seele und der Geist des finanziellen Opferns, manchmal ist es auch ein Geist des Opferns des Lebens. Und wir sehen, dass Allah in dieser Zeit für die Verbreitung des Glaubens des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam den Imam Mahdi und verheißenen Messias geschickt hat. Und der Fortschritt des Islams ist heute nur mit dem verheißenen Messias al-Islam bestimmt und mit ihm möglich, von Allah. Deswegen hat Allah auch die Herzen der Gläubigen dahingehend gelenkt, dass sie sich an dem finanziellen Dschihad, an der Bemühung des finanziellen Opferns beteiligen, an diesem Geiste und auch andere Opferbereitschaften entwickeln. Ich werde einige Ereignisse präsentieren, die auch in dieser Zeit zeigen, wie Allah in den Herzen der Menschen den Geist des Opferns einhaucht. Und dies ist nicht beschränkt auf ein Land oder auf eine Volksgruppe oder auf bestimmte Menschen, sondern in allen Teilen der Welt sehen wir, dass jemand, der sich dem verheißenen Messias al-Islam anschließt, in seinem Herzen entsteht der Wunsch, dieses Opfer zu erbringen. Egal, ob er in Afrika oder in Europa wohnt oder in den pazifischen Inseln. Amir Sahib Burkina Faso hat geschrieben, dass in der Sadr Jamal von Iqfada gesagt hat, dass als in diesem Jahr das Eid al-Azha kam, hatte ich nicht einmal so viel Geld, dass wir zu Hause kochen konnten. Und ich konnte nicht einmal daran denken, dass ich für das Eid ein Opfertier schlachte. In diesen Tagen hat Murabi Sahib auch über Tehrik-e-Jadid
ein Dars abgehalten und erklärte die Opfer und die Segen des Tariq Jadid. Und er sagt, dass er 2000 Franken gab und dachte, dass Allah selbst sich um seine Notwendigkeiten kümmern wird. Es geschah ein Wunder und am nächsten Tag sandte ihm sein kleiner jüngerer Bruder aus der Elfenbeinküste eine große Summe von Geld und er konnte sofort das Opfer erbringen und das Tier schlachten und konnte auch seine Kosten, die zu Hause anstanden, erfüllen. In diesen wenigen Stunden sah er dies und er sagt, dass sein Glaube sich verstärkte. Dann schreibt der Murabi Sahib von Burkina Faso, dass ein Khadim Tanabile Adam, namens Tanabile Adam, einige Samen von Baumwolle kaufte und er fand aber keine Kunden für seine Ernte und er war sehr besorgt, dass wie denn sein Haushalt weitergeführt werden würde, wenn er die Ernte nicht los wird. Er ging besorgt zum Murabi Sahib und er sagte zu ihm: Spende auf dem Wege Allahs und Allah wird deine Sorgen wegnehmen. Er sagt, dass er deswegen Chanda gab, also finanziell opferte, im Tehrik Jadid. Und er sagte und versprach, dass wenn Allah ihm Geld gibt, würde er noch 10.000 dazulegen. Dieser Khadim sagt, dass er, nachdem er dieses Geld gab und ihm die Quittung gegeben wurde, kamen auf einmal Kunden und nahmen ihm seine Ernte ab und er verdiente daran mehr, als er sich erdacht hatte und hatte dann auch die Möglichkeit, noch 10.000 dazuzulegen zu seinen Opfern. Ebenso aus Burkina Faso hat ein Freund, Herr Laji, letztes Jahr das Bayt gemacht, den Treueeid zu Ahmadiyyat geschworen. Und als er erfuhr, dass auch die Naumobain, die neuen Ahmadis, sich mindestens an einem Aufruf, an einem Tehrik beteiligen sollten, damit in ihnen der Geist der Opferbereitschaft entsteht. Und es geht nicht darum, wie viel sie opfern, sondern man soll ihnen dies zur Gewohnheit, sollen sie sich machen, dass jeder Ahmadi sich an finanziellen Opfern beteiligt, egal wie hoch die Summe ist, auch wenn es nur ein Pence ist oder ein Franken ist. Als man ihm das sagte und von diesem Aufruf über diesen Aufruf informierte, hat auch dieser Naumobai sich sofort gekümmert. Und dort gibt es die Tradition, dass die Dorfbewohner, die Bauern sind und daran verdienen, und sie opfern nicht Geld, sondern sie opfern ihr Gut und sie sagen der Jamaat, dass sie ihnen einige Säcke geben soll, damit sie dort ihre Ernte oder ihr Saatgut opfern können. Und auch er bekam diese Säcke. Er sagte, dass er daran dachte, dass er eben frisch Ahmadi geworden ist und ich habe niemals gespendet und ich weiß nicht, was Chanda ist und ich habe das niemals gemacht. Aber der Kalif der Zeit hat gesagt, dass auch die Naumobain sich daran beteiligen sollten. Und er sagt, ich schaue mal, ob das mir etwas nützt. Er gab sein Saatgut und als seine Ernte kam, sagte er, dass dieses Jahr seine Ernte doppelt so groß war wie letztes Jahr. Und nächstes Jahr hat er versprochen, doppelt so viel zu zahlen und zu opfern. Amir Sahib aus Liberia schreibt, dass
ein Murabbi aus Cape Town, aus Kapstadt, er kam dorthin und sagte, dass er in der nächsten Moschee beten würde. Und in der nächsten Jamaat, das ist eine große Jamaat, dort gibt es viele Leute, die auch Chanda zahlen. Dort verspätete er sich. Und diese kleine Jamaat, man dachte, dass es eine schwache Jamaat ist, was Opferbereitschaft angeht. Und man hat ihnen gesagt, dass er zum Maghrib da sein wird. Aber die große Jamaat, dort verspätete er sich. Und dort hatte er viel zu tun. Und das Namaz Isha, die Zeit des Isha brach an, als er kam. Und er sah, dass auch dort zum ersten Mal sah, dass 170 Ahmadis dort warteten und sagten, wir warten auf sie. Sie haben gesagt, dass der Kalif der Zeit gesagt hat, dass wir daran teilnehmen sollen. Deswegen sind wir hier, um zum Tehrik-e-Jadid zu spenden. Das ist der Geist der Opferbereitschaft der Jamaat. Die Leute denken, dass die Menschen schwach sind oder nicht opfern. Aber wenn man auf eine richtige Art und Weise die Bedeutung zeigt, was die Bedeutung des finanziellen Opferns ist, welche Aufgaben es gibt, dann, wenn die Leute das verstehen, sind sie sofort bereit zu opfern. Wenn es Schwächen gibt, dann ist das die Schwäche des Nizams und nicht die Schwäche des Glaubens der Menschen. Und durch die Gnade von Allah haben die Menschen einen starken Glauben. Amir Sahib aus Liberia schreibt, dass im Dorf Bilawal eine neue Jamaat gegründet wurde. Dort gibt es keine Straße und das ist ein sehr schlechter Weg, der dorthin führt. Und überall gibt es kleine Brücken aus Bäumen, auf die man gehen muss. Unser lokaler Muallim ging dorthin. Das war eine neue Jamaat und er erklärte, was das Tehrik-e-Jadid ist und sagte, dass er nächste Woche noch einmal kommen würde. Die Menschen sagten, wir wohnen in einem Wald und Murabbi Sahib braucht nicht noch einmal zu kommen, das ist ein schlechter Weg. Wir haben verstanden, was die Bedeutung der Chanda ist. Wir möchten heute die Chanda zahlen und wir möchten nicht, dass sie noch einmal kommen müssen und Schmerzen erleiden müssen auf dem Wege. Schauen Sie, wie Allah die Herzen der Menschen lenkt in diesen Menschen, die weit weg, fernab wohnen in Wäldern, die ganz frisch Ahmadi geworden sind und die noch nicht ganz sich bewusst sind, was das überhaupt bedeutet und sich auch gar nicht vollständig mit der Lehre auskennen. Trotzdem sind sie seit dem ersten Tag bemüht, Opfer zu erbringen. Amir Sahib aus Benin schreibt, dass ein berühmter Ahmadi aus Porto Novo, Shudi Sahib, über 1000 Pfund spendete. Das ist eine große Sache für afrikanische Verhältnisse. Als der Mumballigh ihm sagte, sie spenden so viel und später müssen sie auch für die zahlen, es gibt auch andere Chanda, ob das so okay ist. Aber er sagte, ich werde es nicht reduzieren, Allah wird mir dafür andere Mittel geben. Das ist der Geist, den diese Menschen haben. Auch der Murabbi Sahib hat gut getan, dass er ihm gesagt hat, dass er, ob er das tatsächlich spenden möchte. Denn es geht nicht um die Höhe der Summe, sondern es geht um den Geist der Opferbereitschaft, damit man sich dadurch reinigt und läutert. In den letzten Tagen in Rabwa, dort findet jedes Jahr eine Khatm an-Nabuwwat-Konferenz statt. Und früher, zunächst einmal hat ein Maulvi Sahib dort eine große Rede gehalten, dass große Regierungen die Jamaat Ahmadiyya unterstützen würden, deswegen würde die Jamaat voranschreiten. Aber nach kurzer Zeit hat Allah selbst von seiner Zunge herausgebracht,
Und er sagte voller Emotionen, schaut, die Jamaat Ahmadiyya macht Fortschritte, weil selbst ihre armen Menschen finanzielle Opfer erbringen. Und es ist ihre Chanda, weswegen sie das Tabligh des Islams machen und weit vorangehen, uns weit vorangegangen sind. Wir brauchen weder Hilfe und Unterstützung von irgendeiner Regierung, noch haben wir diese. Das ist die Aufrichtigkeit. Es ist die Aufrichtigkeit der Mitglieder der Jamaat und ihre Opferbereitschaft, weswegen Allah uns segnet. Aus Benin schreibt unser Muballigh aus Save-Region, dass ein Nau Mobai, ein Neu Ahmadi, an einem Ijlas teilnahm, wo über die Geschichte des Tariq-e-Jadid berichtet wurde und über die Bedeutung der Opferbereitschaft, und die Menschen im Ijlas, die Teilnehmer, gaben ihre Chanda am Ende des Ijlas. Ein Freund sagte, ich habe zwar kein Geld, aber ich möchte Chanda zahlen. Der Muballigh sagte zu ihm, geben Sie, was Sie können, wozu Sie die Kraft haben. Er war ein armer Mensch. Er ging nach Hause und brachte 2 Eier und sagte, das ist, was ich habe. Und er sagte, und der Murabbi Sahib sagte, das ist ein großes Opfer. Denn in den Augen Allahs gibt es keine kleinen Opfer. Der Geist der Opferbereitschaft ist es, der zählt. Das sind Dinge, die uns auf die Tatsache lenken, dass auch die armen Frauen zur Zeit von der Muslim ihre Hühner und die Eier brachten und sagten, dass nur das es ist, was sie spenden können. Und dann gibt es auch einen weiteren Bericht. Ein alter Ahmadi, Abu Bakr Jara Sahib, konnte nicht Chanda zahlen, und man unterrichtete ihn und sagte, dass er kommen soll. Einmal kam er dann ins Missionshaus und zahlte seine Chanda und sagte, er hat nachts im Traum gesehen, dass er in einem tiefen Wasser versinkt und niemand kommt ihm zur Hilfe. Dann sieht er ein Boot und dort sitzt der verheißene Messias al-Islam, und Huzur nimmt ihn an der Hand und nimmt ihn mit aufs Boot und sagt, du solltest niemals schwach werden in deinen Chanda. Und er versprach der Jamaat, dass er niemals schwach werden würde in der Chanda und niemals in den Aufgaben der Jamaat schwach werden würde. Das ist ein Beweis nicht nur für die Bedeutung der Chanda, sondern auch ein Beweis für die Wahrhaftigkeit des verheißenen Messias al-Islam. Fernab in einem Land und in einem Ort, in einem fernen Land, gibt es einen Menschen, der die Jamaat annimmt und dann sich entfernt von der Jamaat, und dann leitet Allah ihn recht durch einen Traum. Kotono-Sohn in Benin, dort gibt es einen Dailallah, einen Ahmadi, der Tabligh macht, Herr Shafi. Er sagt, als er rausging, um das Fitrana, also die Spende für das Eid al-Fitr einzusammeln, ging er zu einem Menschen und er sagte, ich habe nur diese 1500 Franken und wir erwarten ein Kind und dafür brauche ich 4.500 Franken, und auch mein Vermieter ist gekommen und wollte 3.000 Franken von mir haben und ging weg, weil ich ihn nicht zahlen konnte. Ich habe nichts, was ich geben kann. Shafi Sahib, er ist der lokale Sekretär, und er sagte zu ihm, obwohl er ihm nicht hätte sagen sollen, dass er Chanda geben soll, weil es ihm schlecht ging, aber gemäß seiner Situation sagte er, auch wenn du auf dem Wege Allahs spendest, wird Allah dir Früchte geben. Also unsere Muballighin sollten solchen Menschen auch helfen. Aber wir sehen, wie Allah diese Menschen hilft.
Und diesen Menschen, die sich der Jamaat des verheißten Messias al-Islam angeschlossen haben, wie er ihnen hilft. Als der Sekretär ihm sagte, Allah wird dir helfen und du wirst die Früchte sehen, da gab er 1000 Franken Fitrana und 500 Franken für Tahrik Jadid. 3 Tage waren nicht vergangen, als dieser Mensch kam und sagte, als sie meine Chanda nahmen, kam ein Mensch zu mir und gab mir 10.000 Franken Sifa und sagte, jener Mensch hat es für dich geschickt. Das war ein Mensch, der einmal 12.000 Franken von mir genommen hatte vor einigen Jahren und mir das nicht zurückzahlen wollte. Aber jetzt ohne Aufforderung gab Allah mir von diesem Menschen, der mir das schuldete, und gab mir dieses Geld. Ich konnte die Miete zahlen und durch die Gnade von Allah bekamen wir auch, meine Frau konnte ein Kind gebären und wir bekamen ein Kind von Allah. Aus Darussalam, Tansania, schreibt ein Ahmadi, Isa Sahib, er hat in den 90er Jahren die Ahmadiyyat akzeptiert. Davor war er ein Christ, aber er schritt sehr stark voran in seinem Glauben und er ist, Mashallah, Musi und einer, der finanzielle Opfer erbringt. Und immer zahlt er mehr, als er versprochen hat, für seine Familie auch. Und er ist sehr weit vorangeschritten, was seine finanziellen Opfer angeht. Durch die Gnade von Allah ist er auch der regionale Präsident der Region in Tansania. Er sagt, seitdem er angefangen hat, auf dem Wege Allahs zu opfern, hat er große Segnungen gesehen, wie diese auf ihn kommen. So viele Segnungen. Zum Beispiel sagt er, dass er ein Haus hatte und jetzt durch die Gnade von Allah 3 Häuser bekommen hat. Seine Kinder lernen, studieren an guten Orten. Genauso schreibt ein Mubaligh aus Alada-Region. Er sagt, dass er einmal eine Jamaat besuchte und schauen Sie, wie Allah auch in den Kindern, in den Herzen der Kinder diesen Geist einhaucht. Ein 7-jähriges Mädchen, Rashida, kam mit Tomaten und Orangen und sagte, dass sie das spenden möchte für das Tahrik Jadid. Der Sadr Sahib sagte, dass sie jeden Monat spenden möchte und weint, wenn sie das nicht kann. Als der Muallim Sahib kam, war sie auf der Schule und konnte nicht spenden. Und sie sah und hatte kein Geld und ging in den Garten und hat diese mitgebracht, um zu spenden. Das ist der Geist, den Allah auch in den Kindern einhaucht. Sadr Sahib Jamaat aus Nigeria sagt, dass er finanzielle Schwierigkeiten hatte und deswegen sehr besorgt war. Und einmal kam ihm der Gedanke, dass er seit 3 Monaten keine Chanda zahlte und möglicherweise ist er deswegen in den finanziellen Schwierigkeiten. Deswegen gab er 4000 Naira Chanda und Allah gab ihm im selben Monat, sagt er, dass Allah mir 800.000 Naira Profit gab, als er sein Grundstück verkaufte und er stabil wurde und er verstand, dass Allah seine Versprechen erfüllt, wenn man auf seinem Wege spendet. Und Allah wird mehrfach zurückgeben. Er hat der Jamaat ein großes Grundstück gegeben dort. Ein Ahmadi aus Tansania schreibt, dass er den Realschulabschluss hat und arbeitslos war und in einer Gasfirma eine Stelle bekam. Und er versprach, dass er von den 56 Schilling, die er bekam, gemäß der
Vorgabe zahlen würde. Und er löste sein Versprechen auf und sagt, dass er durch die Gnade von Allah aufgrund dieses finanziellen Opfers als Senior Operator tätig ist und 1,5 Millionen Schilling Einkommen hat. Er sagt, dass er nicht studiert hat und dass er nur die 10. Klasse besucht hat. Und ich habe gar nicht von meiner Ausbildung her die Möglichkeit, diese Stelle zu besetzen, aber aufgrund des finanziellen Opferns habe ich diese Segnung bekommen, dass ich dieses Amt innehabe und auch heute gemäß meinem Einkommen die Janda zahle. Das sind Leute, die in ihrer Aufrichtigkeit und ihrer Treue wachsen, stets wachsen. Und وَأَنْفِقُوا خَيْرًا لِأَنْفُسِكُمْ, das ist der Geist. Und spendet auf dem Wege Allahs. Das ist besser für euer Selbst. Sie verstehen diesen Geist. Sie verstehen dieses Geheimnis. Und Allah gibt ihnen immer mehr. Shahabuddin Sahib, ein Inspektor Tehreek-e-Jadid aus Indien, schreibt, dass ein Mitglied der Jamaat, der viel spendet, dass sein Real Estate Business sehr einbußen musste und er sehr besorgt war um seine Janda und die ganze Zeit um Dua bat. Er schrieb mir auch um Dua. Eines Tages sagt er in der Inspector Sahib, dass er einen Anruf bekam nachts und er sagte, dass er ihn unbedingt treffen möchte. Er rief an und sagte, dass er sehr besorgt ist. Und der Inspector Sahib sagte, Sie sollten auf Allah vertrauen. Machen Sie 2 Nawafil und schlafen Sie. Dann sagt es, er noch einmal einen Anruf bekam, nach einiger Zeit. Und er sagte, bleiben Sie bitte kurz wach, ich möchte Sie kurz treffen. Er kam und hatte eine große Summe bei sich. Und er sagt, als er betete, kam ein großer Kunde und er rief an und er schuldete mir einiges und ich hatte die Hoffnung verloren, dass er mir dies zurückzahlen würde. Er rief mich an und sagte, komm sofort und nimm dein Geld. Und Allah gab mir das sofort. Bashiruddin Sahib, Naib Wakilul Mal aus Qadian, sagt, dass ein aufrichtiger Mensch der Jamaat eine große Summe versprach und er ging zu seinem Büro und nach kurzer Zeit rief er den Sekretär Tehreek-e-Jadid an und sagte, als er dieses Versprechen abgab und rausging, habe ich die Nachricht bekommen, dass ich noch mehr Profit haben werde und das ist eine Segnung des Tehreek-e-Jadid und eine Segnung Gottes. Deswegen können Sie doppelt so viel an Versprechen aufschreiben. Und er hat durch die Gnade von Allah alles eingezahlt. Genauso in Kerala, India, aus Kerala schreibt ein Murabbi Sahib, dass ein aufrichtiger Mensch doppelt so viel Tehreek-e-Jadid Chanda einzahlte und auch dieses Jahr großartig opferte. Er sagt, dass er vor 7 Jahren mit 3 Mitarbeitern seine Firma anfing und jetzt hat er durch die Gnade von Allah in Indien, Dubai und Indonesien 8 Fabriken mit über 500 Mitarbeitern. Und dieser Fortschritt ist nur aufgrund der wahrhaften und gemäß dem Einkommen zahlenden Janda und Allah gibt ihm immer mehr. Und er hat niemals finanzielle Schwierigkeiten. Dort in Dabwa sagte diesem Talha Ahmed, er sagt, dass er nach Karachi ging
und dort ein Khadim für das Tariq-e-Jadid aufrief. Und dieser Khadim sagte, Sie können selbst erhöhen, so viel Sie möchten. Und er sagte, Talasab sagte, ich kenne Sie nicht. Ich habe nur das Ziel des Halkas. Was glauben Sie, was Sie zahlen können? Und er erzählte ihm ein Ereignis, dass der Wakil al-Mal Sindh auf einen Besuch ging. Und auch er sagte, wenn ich Ihnen 500.000 sage, können Sie das machen, deswegen sollten Sie nach Ihrem Umstand machen. Dieser Jugendliche sagte, Sie haben jetzt 500.000 gesagt, ich möchte 500.000 Rupien zahlen in Tariq-e-Jadid. Und er erwartete auch ein Kind und er kam noch einmal und sagte, dass er auch von seinem Kind aus 100.000 Euro spenden möchte. 100.000 Rupien spenden möchte. Amir Sahib Lahore schreibt, dass eine Frau ihre Ohrringe für das Tariq-e-Jadid gab und sie hatte alles verkaufen müssen und ihre Schwester hatte ihr diese Ohrringe gegeben und sie hatte versprochen, dass sie das nicht irgendwo auszahlen würde, aber die Frau wollte das als für Tariq-e-Jadid zahlen, weil sie das nicht für sich spendete, sondern für Allah. Und Allah wird ihre Bedürfnisse erfüllen. Möge Allah ihre Finanzen segnen und ihre Opfer annehmen. Auch die Organisatoren sollten sich um solche Menschen kümmern, gemäß ihren Zuständen. Manchmal sind die Sekretäre Tariq-e-Jadid und Sekretär Mal so sehr hinter den Leuten her, dass sie gar nicht auf ihren Zustand achten. Sie sollten auf den Zustand der Menschen auch achten. National Secretary Tariq-e-Jadid Deutschland sagt, er schreibt, dass ein Mensch, der große Schulden hatte, dass er zum Tariq-e-Jadid einiges versprach und aufgrund dieser Segnung hat er auch ein Haus bauen können, was unmöglich erschien. Er sagt, dass er seit 35 Jahren in Deutschland lebt und niemals so viel Einkommen erhalten hat und innerhalb von 2,5 Monaten hat er 40.000 Euro verdient. Sekretär Tariq-e-Jadid schreibt über eine Frau, dass diese Frau ihren Namen nicht sagen wollte, aber sie hat große Opfer erbracht und sie möchte das Wohlgefallen Allahs haben und hat viel Schmuck und Bargeld gespendet und gesagt, dass beten Sie, dass Allah ihre Wünsche für ihren Sohn erhört. Möge Allah dies tun. Amin. Aus der Schweiz schreibt der Missionar in Charge, dass ein Schweizer Ahmadi letztes Jahr im Oktober das Bad gemacht hat und es waren nur 5 Tage bis zum Ende des Tariq-e-Jadid und er gab eine große Summe, 1000 Schweizer Franken und wollte auch nächstes Jahr so viel spenden. Und als er von dem nächsten Jahr erfuhr, verdoppelte er sein Versprechen und wollte 2000 Franken einzahlen. In die Firma, in der er arbeitet, dort hatte er die Gelegenheit, einen Kurs zu besuchen, welches sehr teuer war. Und viele Menschen möchten diesen Kurs machen. Und er sagt, er ist 23 Jahre alt und normalerweise können nur Leute über 35 diesen Kurs machen. Und die Firma hat ihm dies angeboten und das sieht er als Segnung von Allah. Auch die neuen Ahmadis
Auch in Europa sehen wir, wie Allah ihren Glauben stärkt. Ein weiterer Schweizer Ahmadi, Beckham Sahib, sagt, dass er in einer Firma arbeitet, in der der Chef sehr geizig ist und keinem etwas geben möchte. Und auch die Arbeiter möchten ihr Einkommen erhöht haben, aber er geht darauf nicht ein. Er sagt, dass dieser Chef ihn ins Büro rief und sagte, ich möchte dein Einkommen erhöhen. Ich war sehr erstaunt und sagte, dass Sie doch überhaupt nicht daran denken, Einkommen zu erhöhen. Wie kommen Sie darauf? Er sagt, ich weiß es nicht, aber in meinem Herzen verspüre ich den Wunsch, dass ich dein Einkommen erhöhen muss. Ohne einen Grund hat er mein Einkommen erhöht und ich glaube, dass dies nur aufgrund des finanziellen Opfers geschah. Nasiruddin Sahib, Regionalemir London, schreibt über einen Menschen. Ein Ahmadi-Freund sagte, dass er sehr betete, dass Allah ihm die Möglichkeit geben würde, in Tehrik-e-Jadid einiges zu spenden. Er sagte, er nahm sich vor, mit dem Bus zu fahren, um Geld zu sparen, obwohl er dadurch Zeit verliert, aber er wollte Geld sparen für das Tehrik-e-Jadid. Und jeden Tag sparte er 2 Pfund und so hat er 400 Pfund zusammengetragen für das Tehrik-e-Jadid. Auch so denken die Leute und versuchen zu spenden. Ein Mensch hier in London, ein Ahmadi, dort wurde sein Haus ausgeraubt, aber er hatte 1000 Pfund für Tehrik-e-Jadid angespart, welches die Diebe nicht nehmen konnten. Wir sollten uns auch hüten vor Dieben und auch die Asiaten sollten gemäß der Anweisung von der Polizei keinen Schmuck und so weiter zu Hause haben. Aber einige Menschen sind überempfindlich und schließen alles ab und vergessen dann sogar die Schlüssel. Ich habe gehört, dass einige Frauen und Kinder dann eingeschlossen sind. Also man sollte auch nicht überempfindlich sein. Schutz ist gut, aber übertreiben sollte man auch nicht. Man sollte ein Gleichgewicht einhalten. Der Missionar in Charge von Australien schreibt, dass in den letzten Tagen das Khuddam al-Ahmadiyya Ijtima stattfand und dort ermahnte er zum Tehrik-e-Jadid und es gab auch Geldpreise für die Kinder und ein Tifl Arsalan und Atif und Kamran, das sind 3 Atfal. Sie bekamen $89 Preise und sie fügten dem noch $11 hinzu und gaben 100 Pfund für das Tehrik-e-Jadid. Das sind einige Ereignisse aus vielen, die ich genannt habe. Nicht nur die alten Ahmadis bringen Opfer, auch Normobain und Kinder und Frauen opfern. Und es ist verwunderlich, wenn man ihren Geist der Opferbereitschaft sieht. Ein Murabi Sahib schrieb mir, dass einige Menschen sagen, warum man Tehrik-e-Jadid und Waqf-e-Jadid braucht, wenn man doch das Chanda Aam zahlt. Murabi Sahib schrieb auch, dass dieser Mensch, der den Einwand erhob, auch das Chanda Aam nicht zahlte und auch die Moschee nicht besuchte. Solche Menschen erheben diese Vorwände, aber man sollte wissen, dass Chanda Aam, das Pflichtchanda, sicherlich das Wichtigste ist und jeder Verdienende sollte das zahlen
Und je nach Möglichkeit sollte man Tehrik-e-Jadid, Waqf-e-Jadid und andere Projekte und in diesen beitragen. Aber für die Normubayin ist es wichtig, und um auch den Kindern diese Gewohnheit zu erbringen, ist es wichtig, dass sie zahlen kein Chanda-Am, sondern sie haben diese Tehrikat und daran sollten sie sich beteiligen. Für die Verbreitung des Islams bekommen wir durch die Gnade von Allah mehr Mittel, immer mehr Mittel. Das wird wachsen. Dafür sollten wir uns um unsere finanziellen Opfer bemühen. Diese wenigen Einwanderheber, die in der Jamaat vorhanden sind, sie versuchen, Gift in anderen Köpfen auch einzusetzen. Ich möchte Ihnen nur sagen, für diese Menschen, durch die Gnade von Allah hat MTA alle Länder der Welt mit 10 Satelliten den ganzen Globus abgedeckt. Allein diese Satelliten ohne das Personal und die Kosten für das Vermögen und für das Studio, selbst diese Kosten der 10 Satelliten sind so hoch, und wenn man den Leuten sagt, dass das alles ohne Werbung abläuft, dann ist das ein großes Wunder für diese Menschen. Obwohl es auch Menschen gibt, die für MTA spenden. Aber das ist ein kleines Einkommen im Vergleich zu den Ausgaben, die von anderen Köpfen getätigt werden. Genauso gibt es Studios in anderen Ländern der Welt. In diesem Jahr wurden Moscheen, Schulen und Krankenhäuser errichtet wieder. Und die Kosten, die zentralen Kosten, nicht die örtlichen Kosten, sondern ich rede von den zentralen Kosten. Zentral wurden so viel Kosten für diese Krankenhäuser und für diese Dinge ausgegeben, die so hoch sind, wie das Tehrik-e-Jadid allein. Nur die Baukosten. Es gibt viele weitere Kosten. Ich habe einen kleinen Überblick gegeben. Wenn jemand einen Einwand hat, dann kann er dies tun. Wir wissen, dass durch die Gnade von Allah sehr mühsam und mit Behutsamkeit versucht wird zu sparen und richtig zu verwenden. Auch die Jamaats sollten sich bemühen und behutsam umgehen, damit wir sparen und die Aufgaben, die für Gott getan werden, weiter wachsen lassen, mit wenig Geld mehr erreichen. Wie ich gesagt habe, Allah selbst lässt in den Herzen der Gläubigen diesen Geist auf Bereitschaft einhauchen. Unsere Bemühung ist nicht einmal ein Bruchteil davon. Allah weiß, was die Aufgaben seines Glaubens sind und was die Notwendigkeiten seines Glaubens sind. Wie der verheißene Messias al-Islam auch in einem Traum einem Menschen dies erläutert hat. Und Allah möchte, dass wir in den Tugenden und Rechtschaffenheiten voranschreiten und neue Wege der Tugenden beschreiten. Nun werde ich einen Überblick, einen Bericht des letzten Jahres des Tehrik-e-Jadid geben und das nächste Jahr ankündigen. Das war das 80. Jahr des Tehrik-e-Jadid, welches am 31. Oktober 2014 endete. Und gemäß den Berichten haben wir dieses Jahr 8.400.000 Pfund eingesammelt. Im Vergleich zum letzten Jahr sind es 600.000 Pfund mehr. Und Pakistan hat trotz seiner Zustände, seiner Armut, den ersten Platz belegt.
Pakistan, die Menschen in Pakistan sind sowohl in ihren finanziellen Opfern als auch in dem Opfer ihres Lebens ganz weit vorangeschritten. Möge Allah ihre Zustände so verändern, dass sie Vereinfachungen für sie entstehen und Allah sie beschützt und ihnen Frieden gibt. Und wir auch dort solche Zustände haben, dass die Jamaat das Tabligh machen kann und neue Wege des Tabligh sich öffnen. Nach Pakistan werde ich die 10 Jamaats nennen. Von Deutschland Nummer 1, Großbritannien Nummer 2, letztes Jahr war es der 3. Platz, USA Nummer 3, Kanada 4, Indien 5, Australien 6, Indonesien 7. Auch Australien hat einen Platz gut gemacht und Indonesien ist eins nach hinten gegangen. Dann gibt es einige Jamaats aus dem Mittleren Osten, dann die Schweiz und Ghana und Nigeria. In den ersten 10 Jamaats, gemäß der Währung, ist Ghana hat die höchste Ergänzung gemacht, Australien an zweiter Stelle mehr eingenommen, dann einige Jamaats aus dem Mittleren Osten, dann die Schweiz 15% mehr eingenommen, Pakistan 14%, Großbritannien 13%, Indonesien, Indien und Deutschland sind gleich, Kanada in den 10 Jamaats zuletzt. Pro Person hat USA den ersten Platz belegt und Schweiz den zweiten und Australien den dritten. In den letzten Jahren, seit 2-3 Jahren, weise ich darauf hin, dass in Tehreek-e-Jadid und Waqf-e-Jadid die Anzahl der Teilnehmer erhöht werden sollte. Die Anzahl der aufrichtigen Menschen, es geht nicht um die Summe, sondern um die Anzahl. Durch die Gnade von Allah haben wir dieses Jahr 1.200.000 Menschen, die für Tehreek-e-Jadid gespendet haben. Und in den letzten 4 Jahren haben wir 600.000 dazu gewonnen. Einige Jamaats haben Kababir an erster Stelle, Benin, Nigeria, Senegal haben da sehr viel gearbeitet, Kamerun. In Afrika ist Ghana an erster Stelle, dann Nigeria, dann Mauritius, Burkina Faso, Tansania, Benin, Gambia, Kenia, Sierra Leone, Uganda. In Daftar Awwal, in den ersten Büro des Tehreek-e-Jadid, haben wir Alhamdulillah 5.927 Menschen. Durch die Gnade von Allah sind 105 am Leben. Die anderen 5.800 sind verstorben und ihre Spenden werden aber von den Nachkommen weitergeführt. In Pakistan, Lahore, Rabwa, Karachi, 1., 2. und 3. an 3. Stelle. Von den Städten. In Deutschland die ersten 10 Jamaats. Die in Deutschland die ersten Plätze belegt haben. In Pakistan haben wir zunächst die Asla, die Kreise, erst das Sialkot, dann Faisalabad, Sargodha, Gujranwala, Umerkot, Gujarat, Badin, Toba Tek Singh, Nankana Sahib. In Deutschland die ersten 10 Jamaats. Rödermark, Neuss, Mediabad, Dreieich, Würzburg, Nidda, Bruchsal, Marburg, Neuwied
In den Local Amarats Hamburg, Frankfurt, Groß-Gerau, Darmstadt, Wiesbaden, Mannheim, Offenbach, Dietzenbach, Mörfelden, Waldorf, Riedstadt. In Großbritannien die ersten 10 Jamaats Masjid Fazal, Mustafa, New Morden, West Hill, Mosque West, Birmingham Center, Sheens, Rains Park, Bethel Futu Nummer 10. In den kleinen Jamaats Leamingtons Park, Bournemouth, Roehampton, Spen Valley. In Gesamteinnahmen die 5 Regionen London, Midlands, North East, South und Middlesex. Was die Gesamteinnahmen angeht, in den USA die ersten 5 Jamaats Silicon Valley, Los Angeles East, Detroit, Seattle, Harrisburg. In Kanada Local Amarat Calgary, Peace Village, Vaughan, Vancouver. Und Edmonton, Ottawa, Durham, Saskatoon South, Milton, Georgetown. In Indien die ersten 10 Bundesländer Kerala, Tamil Nadu, Karnataka, Andhra Pradesh, Jammu Kashmir, Orissa, Bengal, Punjab, Delhi, Lakshti. Die 10 Jamaats Kerala, Calicut, Hyderabad, Qadian, Kannur Town, Bengadi, Solol, Kolkata, Chennai, Bengal. In Australien die ersten 10 Jamaats Blacktown, Melbourne, Adelaide, Marsden Park, Canberra, Mount David, Brisbane, Tasmania, Perth, Darwin. Möge Allah alle finanziellen Opfer akzeptieren und ihre Finanzen und ihr Leben segnen und auch dem Nizam Jamaat die Möglichkeit und Kraft geben, diese Gelder richtig einzusetzen. Nach dem Namaz Juma werde ich ein Janaza Raib verrichten von Mukami Muallim und Muballigh Al-Hajj Yusuf Edusei Sahib aus Ghana, der am 2. November nachts um 11:45 in Kamasi verstarb. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Am Morgen des 2. Novembers ging er von Kamasi nach Bolgale, 500-600 Kilometer, legte er zurück, um dort an einem Moscheeprojekt zu wirken. Dann besuchte er eine Moschee für die Nomubain in Tamale und dort sollte er die Nacht verbringen, aber er wollte zurück nach Kamasi, weil er dort wohnt. Bevor er die Stadt betrat, verspürte er einen Druck in der Blase und er sagte, dass er Bauchschmerzen hat. Und als er zu Hause war, legte er sich im Hof und verspürte Bauchschmerzen. Und man brachte ihn ins Krankenhaus. Er war bei Bewusstsein. Er sagte, dass er schlafen möchte. Aber als die Ärzte ihn untersuchten, verstarb er. Und die Ärzte, der Arzt sagte zu den Kindern, ich kenne deinen Vater, euren Vater nicht, aber wenn ich seinen Tod sehe, dann kann ich sagen, dass er ein großartiger Mensch ist. Er wurde in einer christlichen Familie geboren und war dem Glauben sehr zugeneigt. Eines Tages, er studierte dort bei seinem Onkel und er dachte, dass was es ihm bringen würde, wenn er so viel verdienen würde, aber Gott mit ihm nicht zufrieden ist. Der Onkel hatte ein Kinogeschäft und er hatte auch die Gewohnheit, Filme zu schauen und er
verabscheute diese Filme und ging dort weg. Dann ging er in die römisch-katholische Kirche und sagte, oh Gott, ich möchte, dass du mir das Leben nimmst, wenn du mit mir zufrieden bist. Und dann gab Allah ihm die Möglichkeit, die Ahmadiyyat. Allah hat sein Gebet akzeptiert. Als er rausging, sah er einen Freund und er hieß erst Joseph und er sagte, dieser Mensch sagte, ich habe eine Jamaat kennengelernt, die ich sehr schätze und ich möchte zu dieser Jamaat ins Missionshaus. Und er sagte zu Yusuf Sahib, komm mit mir, wenn du möchtest. Und sie beide gingen zum Kamasi Mission House und sie trafen dort den Muballigh und der Muballigh fragte nicht einmal, wer das Bad machen will und er verlas die Bedingungen des Bads und dann fragte er, wer möchte das Bad machen. Daraufhin sagte Yusuf Adwi Sahib sofort, wir beide möchten das Bad machen. Und beide akzeptierten die Ahmadiyyat. Er war 16 Jahre alt. Und seine Eltern, vor allem sein Vater, wurden zu seinem Gegner aufgrund des Bads der Ahmadiyyat und er hielt daran fest. Und später wurde er zum Muallim und machte auch Tabligh und auch sein Vater nahm die Jamaat dann an. Im Alter von 20 Jahren studierte er an der Jamiatul Mubashirin in Ghana und dann heiratete er Amina Said Sahiba, ist seine Frau. Nach der Akzeptanz der Ahmadiyyat hat er große spirituelle Höhen erklommen. Im Alter von 40 Jahren wurde er sehr krank und die Ärzte sagten, dass sein Bein amputiert werden müsste. Einige Ärzte sagten, dass er versterben würde schnell. Er sagt, dass die Ärzte verzweifelt waren und er selbst dann sich selbst die Spritzen gab und sagte, oh mein Bein, ich bin ein Mensch Gottes und ein Khadim des verheißten Messias al-Islam, ich möchte Tabligh machen und du kannst nicht zu meinem Hindernis werden. Ich habe gesehen, dass er sehr motiviert für das Tabligh war. Hazrat Khalifatul Masih Rabi schickte ihn nach Amerika und damit er dort medizinische Versorgung bekam. Und Hazrat Khalif Masih Rabi sagte zu den Leuten dort, kümmern Sie sich um Yusuf Sahib so, wie Sie sich um mich kümmern, denn er ist mein Geliebter. Dr. Hamidur Rahman Sahib kümmerte sich um ihn. Nach der dritten Operation sagte Yusuf Sahib, ich möchte keine Operation mehr. Und Dr. Sahib schrieb Hazrat Khalif Masih Rabi, dass er keine Operation machen möchte. Hazur sagte, wenn er das nicht möchte, dann tun Sie das nicht. Er hatte davor Hazrat Khalif Masih Rabi schon geschrieben, dass er einen Traum hatte. Und auch Hazrat Khalif Masih Rabi sagte, wenn er das nicht machen möchte, dann tun Sie das nicht. Aber ich sage Ihnen, dass Allah ihm Gesundheit geben wird. Allah gab ihm vollkommene Gesundheit. Und Yusuf Sahib sagt, er sah in einer Vision im Zimmer, dass ein Vers dort in seinem Zimmer aufgeschrieben werden würde und jemand sagt, Inna allazina qalu rabbunallahu summa istaqamu. Dann kam ein Fremder in das Zimmer und setzte sich neben ihm und legte seine Hand auf sein Bein und sagte, Josef, mache dir keine Sorgen, du wirst Gesundheit erlangen. 9 Jahre lang hatte er diese Krankheit gehabt, aber danach geschah ein Wunder und bis zuletzt hatte er keine Auswirkungen dieser Krankheit verspürt. Und Qasr Sahib, der Muballigh, sagt, ich sah ihn 2005 in Qadian, denn er kannte ihn in Amerika. Und er sprang und sagte, schaut, mein Bein ist völlig in Ordnung. Er hatte von Gott
ein Zeichen bekommen, dass er im Alter von 63 Jahren versterben würde. Als er 63 Jahre alt wurde, versammelte er seine Kinder und las einen Vers aus dem Heiligen Koran von Hazrat Jakob al-Islam, wie er seine Kinder ermahnte. Und er sagte, ich fragte meine Kinder, wen werdet ihr nach mir anbeten? Und ich frage, wie Jakob gefragt hat, wen werdet ihr anbeten? Und die Kinder sagten, wir werden Allah anbeten. Er sagte, mein Leben ist vor euch. Ich habe mein Leben für die Jamaat gewidmet. Und ich werde bald sterben. Und derjenige wird mich beerben, der am meisten Muttaqi und Rechtschaffener sein wird. Nach einigen Tagen sagte er seinem Bruder Al-Haj Sharif Sahib, als er 63 Jahre alt wurde, kam der Todesengel. Aber ich verlangte nach etwas Zeit und der Engel sagte, okay, du wirst diese Zeit bekommen. Der Engel hat zwar nichts gesagt, aber er glaubt, dass er bis 70 Jahre leben würde. Als Maulana Wahab Adam Sahib krank wurde und als er dann verstarb, Wahab Adam Sahib, sagte er, ich werde bald nachfolgen und weggehen. Das sind die Aufrichtigen von Ghana, die versterben. Möge Allah weitere, noch größere Aufrichtige der Jamaat geben. Er war auch auf der Jalsa Salana hier in diesem Jahr und ich hatte auch einige Ärzte gesagt, dass sie sich um ihn kümmern sollen. Er sagte, er möchte zurück. Auch die Ärzte sagen, dass er dort behandelt werden würde. Hazrat Khalifa Masih Rabi Rahmatullah hatte einmal in einer Jalsa Salana, in einer Rede, ihn zu sich gerufen und sagte, Yusuf, ich weiß, dass ich nicht über ihre frommen Taten berichte, aber ihre Taten sind selbsterklärend und ich möchte der Jamaat sagen, dass sie ein großer, aufrichtiger und Muttaqi-Mensch sind. Und er weinte die ganze Zeit. Als ich 2004 zum ersten Mal wieder besuchte Ghana, war er sehr in den finanziellen Opfern vorangeschritten. Und er hatte ein Medikament erfunden, welches sehr stark verbreitet wurde und er viel Profit machte, aus dem er viele Moscheen errichtete. 40, 45 Moscheen ließ er errichten. Große, schöne Moscheen. Mit viel Platz. Und Tabligh Centers. Er zeigte mir auch das Tabligh Center, welches er errichtet hatte. Ich hatte ihm gesagt, sie sollten auch anderen die Möglichkeit geben zu spenden, nicht nur selbst. Und er sagte sehr demütig, Allah gibt mir die Möglichkeit, solange Allah mir die Möglichkeit gibt, möchte ich dies versuchen. Er war ein sehr einfacher und Muttaqi und rechtschaffener Mensch. Tahajjud verrichtete er, großer, sehr demütiger und warmherziger Mensch, der das Khilafat liebte. Und er achtete darauf, dass niemals das Essen verschwendet wurde. Einmal sah er, dass das Essen verschwendet wurde und er weinte im Gebet und sagte, Allah gibt uns so viel zu essen und wir verschwenden dies. Was werden wir Allah sagen? Sein Sohn Hafiz Ismail studiert an der Jamia Ahmadiyya International. Und als er den Koran lernte und nach Hause ging, er sagt, dass er einmal etwas tat, was Yusuf Sahib missfiel und sagte, mein Sohn, du hast den Koran gelernt, deswegen kann ich dir nicht etwas sagen, aber auch du hast die Verantwortung, dass du den Koran gelernt hast und so etwas nicht machen solltest. Er sagt, dass diese Ermahnung ihn sehr schüttelte und der Sohn sagt, dass meine Eltern mich anmahnten, ein Muballigh zu werden und deswegen lehrten sie mich, wie ich mit wenig Geld auskomme. Und sie lehrten mir viele Feinheiten. Ich machte einmal das Wuzu und er sagte, Hafiz Sahib, sein Vater sagte, Hafiz Sahib, Sie haben große Verantwortungen und Sie haben wenig Zeit. Sie sollten innerhalb von wenig Zeit viel machen. Er war ein Vorbild für die Muballighin und hatte einen großen Wunsch, Tabligh zu machen.
Er war sehr demütig und sehr einfach. Ich habe Ihnen auch gesagt, dass Allah ihm auch viel Geld gab, was er spendete für die Jamaat und viele Moscheen errichten ließ. Und auch seine letzte Reise war eine Reise für den Bau einer Moschee. Er liebte den Koran. Es gibt eine lokale Sprache, Echwei, in welche er den Koran übersetzte. Er war Wahab Adam Sahibs Sohn, schreibt auch, wie er opferte. Er war ein großartiger Mensch und der einen Schmerz für die Jamaat besaß. Er hat eine Frau, 3 Söhne, 5 Töchter hinterlassen. Alle sind durch die Gnade von Allahs mit dem Khilafat und mit der Jamaat sehr stark verbunden, sind sehr aufrichtig. Eine Tochter ist die Schulleiterin einer Schule. Ein Sohn ist im 3. Jahr in der Jamia Ahmadiyya. Möge Allah die Ränge des Merhums erhöhen und auch seinen Kindern ihre Aufrichtigkeit erhöhen. Ich werde nach dem Namaz das Namaz Janaza Raib verrichten. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله